Weites Land, ein paar Schafe, schlechtes Wetter. Ich bin nicht etwa kurz hinter Hamburg, nein, tatsächlich in Irland. Eigentlich auf einer auf dienstlicher Mission und eigentlich auch. Ich arbeite noch nebenher an einem kleinen EU-Projekt. Und da haben wir auf dem letzten Meeting in Italien festgestellt, dass der finnische Kollege und ich sehr gerne Rad fahren. Und deswegen beschlossen, auf unserem nächsten Meeting hier in Irland das mal zusammenzutun. Deswegen sind wir 1-2 Tage vorher angereist und sind jetzt im Wicklow Nationalpark. Und wie ihr seht, ist das hier eine echt schöne Ecke. Und wir haben uns eine kleine Tour rausgesucht und die fahren wir jetzt mal. Ich zeige euch noch ganz schnell die Tour, wie wir sie geplant haben. Geplant übrigens wieder mit Komoot. Das funktioniert auch im europäischen Ausland sehr gut, wie ihr hier seht. Der Wicklow Nationalpark liegt im Süden von Dublin. Und ich habe ungefähr eine halbe Stunde mit dem Auto aus dem Süden heraus gebraucht, bis zu unserem Start und Ziel. Biking.ie, das ist der Fahrradverleih. Dort bekommt man Rennräder, Mountainbikes und Touringräder. Und wir haben uns vorgenommen, eine Tagestour mit 90 Kilometer. Einmal hier durch den Nationalpark, überwiegend asphaltierte Straßen. Deswegen gab es also auch ein Rennrad. Es ist am Ende ein bisschen weniger geworden. Wir gucken mal in die Strava-Aufzeichnung rein. Also in die tatsächliche Tour. Da sehen wir erstmal immer noch 1000 Höhenmeter, die wir gefahren sind. Das ging doch ganz schön bergauf und bergab. Und am Ende waren es dann in Anführungsstrichen nur 60 Kilometer über den ganzen Tag verteilt. Aber das hat unserem Fahrspaß keinen Abbruch getan, ganz im Gegenteil. Und deswegen erzähle ich jetzt nicht weiter und wir springen mal direkt rein. Also, wir haben überlegt, ob wir jetzt hier wirklich unsere 90 Kilometer runterschrubben. Das Ganze ein bisschen gehetzt von der Zeit, weil wir sind später losgekommen und der Fahrradhändler sagte auch, oder der Fahrradvermieter arbeitet bis um 5 zurück. Wir haben gesagt, okay, wir machen das Ganze ein bisschen ruhiger und genießen dafür ein bisschen die Aussicht und die tollen Sehenswürdigkeiten hier, die Punkte. Und das hat sich wirklich gelohnt. Also ihr müsst mal schauen, das ist echt ein Highlight hier in dem Park, Wasserfälle und so weiter. Ja, wir haben uns gerade so diese alte Military Road hier wieder hochgekämpft und ich denke, jetzt geht es noch so leicht bergauf, aber dann nähern wir uns auch so langsam wieder dem Ziel. Wir genießen total die Aussicht und die super schöne Landschaft und sind heilfroh, dass wir nicht die große Runde genommen haben, sondern jetzt gerade mal 40 Kilometer hinter uns haben. Ich denke mal, bis zum Ende wären es vielleicht 60 oder so, aber so haben wir genug Zeit, um einfach diese herrliche Landschaft zu genießen. Und das war wirklich eine sehr gute Entscheidung. Also lieber ein paar Kilometer weniger schrubben und dafür öfters mal anhalten, das lohnt sich auf jeden Fall.
Grüße, heute Tag 2. Gestern habt ihr vielleicht gesehen, gab es ein schickes Rennrad, womit wir durch den Wicklow Park gefahren sind. Das kam 45 € am Tag, war okay. Irland ist ohnehin nicht gerade sehr günstig, aber für den zweiten Tag habe ich gesagt, tut es auch ein etwas günstigeres Fahrrad. Jetzt habe ich hier so ein kleines Touring-Bike für 15 € am Tag. Das fährt auch für 15 € hätte ich jetzt fast gesagt. Aber sei es drum. Ich treffe heute in Esco an der Küste. Hinter mir habt ihr schon das Meer gesehen. Und dann wollen wir mal gucken, dass wir so Richtung Dublin ein bisschen fahren. Drückt die Daumen. Die haben wieder Regen vorhergesagt und zumindest für den Nachmittag. Wobei ich glaube, Irland ist sowieso Regengarantie. Ne? Also was soll's. Grüße aus Dublin. Wir sind jetzt sehr südlich, gerade am Hafen vorbeigefahren. Es tut mir leid, dass ich nicht so viel Videomaterial für euch habe. Die Fahrt bis hierher war relativ unspektakulär. Wir sind ungefähr jetzt knappe 30 Kilometer gefahren. Das war eigentlich alles mitten auf der Straße zusammen mit den Autos. Nicht so schön, also an Radwegen könnt ihr noch ein bisschen arbeiten. Ja, dann mal wieder ein bisschen Regen. Jetzt haben wir viel Wind dabei. Und unser Ziel ist jetzt noch ein kleiner Leuchtturm, den wollen wir jetzt noch mitnehmen und dann geht es auch langsam wieder zurück.